Wir sind so eine Zeit heute Morgen um halb neun unterwegs, wir sind aber noch frisch, noch fast kein Alkohol getrunken. Wir haben aber jetzt noch, ich glaube neun oder zehn Termine. Also das wird auch wieder so halb zwei, zwei. Und deshalb sind wir in Zeitdruck und müssen gleich wieder weiter. Aber wir haben das Modo mitgebracht. Ja, leider Gottes. Wir haben aber das Modo mitgebracht. Wir haben ja als Stadtprinzenpaar in Mannheim hat die Prinzessinisch immer Modo, das tragen wir dann vor. Und dann tun wir noch ein paar Orte verteilen, um der Prinzenort von mir, der Bürgermeister und von der Anheit, du hast doch stark und dann vergessen, weil den Mannen kostet 111 Euro, immer den Vergessenort abzuziehen. Ahoi ihr Narrenseet her, ich bin's, Jön der Erste, euer Prinz. Landschaften bauen macht mir Spaß, Spaß an der Freude, das ist mein Maß. Lebensfreude für euch auch sei, mit Feuer und Mannem Ahoi. Ahoi, ich grüß von hoher Watte als euer Prinz aus meinem Gatte. Denn ich für euch hab gern gebaut, wo voller Lust man freudig schaut, wo Spaß lässt viele Blumen sprießen, vorausgesetzt ihr tut sie Gießen. Mit viel Ahoi zum Fastnachtstern, Mannem vorne, Ahoi Prinz Jön. Habt Spaß im Leben, Blüten, Schäumen, Humor im Herzen, Träume, Träumen. Fastnacht ist die beste Zeit, weg die Sorgen, lacht befreit, habt das Leben einfach gern im Kurpfalzgatte, euer Prinz Jön. Uff die Mannem an Heißen, auf Fastnacht, ein dreifach tonnenes Mannem. Ahoi! Hause! Ahoi! Kürpfalz! Ahoi! Danke! Für mich wurde ein Traum nun wahr. Ich bin Stadtprinzessin von Mannheim in diesem Jahr. Jana die Erste werde ich genannt und bin als Tollität schon jetzt Stadtbekannt, weil ich die Prinzessin aus dem Haus Rhein-Neckar-Zentrum bin und für die Kagi-Lalahag das Zepter-Schwing. Geboren in Neckarau gebe ich bekannt und von der Kagi-Lalahag zur Jubiläumsprinzessin ernannt. 125 Jahre ist mein Verein dabei bei der alljährlichen Narretai. Getanzt schon als Kind in der Garde ganz klein, wollte ich auch schon immer einmal Stadtprinzessin sein. Dem nerrischen Volk will dienen, ich ganz und gar, in dieser Kampagne im Jubeljahr. Drum lasst Heiterkeit und Frohsinn in euer Herbst hinein. Gemeinsam lachen, tanzen und fröhlich sein. Dem nerrische Volk von der Kurpfalz und Mannem am Reu, uff die Fastnacht, drei Dunnernde Mollen! Ahoi! Hause! Ahoi! Kürpfalz! Ahoi! Kürpfalz! Kürpfalz! Kürpfalz!